Das Leben kann hart sein. Wer kennt sie nicht, diese anstrengenden Tage? Ein Termin jagt den nächsten, stundenlang in der U-Bahn, ein Segen in den Schoß der Familie zurückzukehren. Ach scheiße, schafft euch einen Aufzug an. Salut. Der mit dem Bart ist Pierre, mein Schwager. Meine Mutter Françoise. Du gibst ordentlich Öl in den Topf, dann gibst du das Couscous dazu. Und meine Schwester Babu, mein Schwesterchen. Was machst du da? Ich versuche mich abzulenken. Wenn du dich ablenken willst, hilf mir beim Tischdecken. Der Pinguin mit der Posaune. Kuckuck. Das ist Claude, bester Freund der Familie. Und die mit der Kugel, das ist Anna, meine Frau. Sie ist die einzige Frau, die ich kenne, die während der Schwangerschaft anfängt zu rauchen. Das ist Gift für deinen Sohn. Bitte sag's ihr, wenn sie kommt. Dann bleibt er vielleicht so klein. Dann wird er Jockey. Ah, mein Sohn. Seht mal, er hat die Augen seines Vaters. Und? Schon eine Idee, wie er heißen soll? Wir haben sogar eine ziemlich genaue. Jetzt sag schon, wie soll er heißen? Das Schöne an Familie ist, man kann sich alles sagen. Er gefällt euch also nicht? Du bist ja nicht ganz dicht, du dumme Nuss! Ich lass mir doch nichts vorschreiben von einem, der seine Kinder Apollo und Melodie nennt! Stopp! Stopp! Gut. Stopp! Bleiben wir ruhig und gelassen. Hello, my darling. Bist du jetzt zufrieden? Selbst schuld, wenn man so einen Vornamen aussucht. Hör auf, Pierre, hör jetzt auf! Salut, Maman. Ach, weißt du, ganz fabelhaft. Wie großzügig, Melodie einen iPod zu schenken. Sie wurde gerade mal 4. Deine Holzstäbchen haben dich sicher nicht ruiniert. Das war Mikado, du Arsch! Es hat allen geschmeckt. Liebling, ist mir was. Maul. Ein wunderbarer Abend, ja. Du glaubst, ich sei homosexuell, ist es das? Du bist seit jeher Junggeselle. Du wohnst im Künstlerviertel. Du gehst zur Maniküre. Du hörst Céline Dion. Céline Dion, ich bitte dich, Claude. Wanda Nina! Babu! Man versteht, wieso die Beduinen ohne ihre Frauen essen. Hello, my darling. Ja, genau nach deinem Rezept, ja. Ich hab den Teller in der Hand, ist kein Krümel übrig.